Ist hier alles Ginger-S Ginger-S, okay Ab in den Ginger-S Worte? Ich nehm wieder den Vorsprung Gute Sache, machen sie nix falsch mit Ich kann nur empfehlen, stellen sie sich nächstes Mal rein, wo du so rein wo landest Schupsi, Schupsi, Schupsi Schupsi Ich war vor diesem Sturz ein ganz normaler Medic, seitdem kickt der Autismus Tenderforscher gekickt Kommen sie jetzt zum R10 Okay, zum Abschied doch mal der Helikopter Ich schätze ich bedrohungsüchtig Blutest übrigens ein bisschen Ist egal, das muss sein So, gleich alles zusammen Ja Wo man richtiger Sadisten weiß Ja scheiß drauf jetzt go Ja Ich hab dem Lied angefangen, jetzt hör ich's nur noch irgendwie Hu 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 Mach den Schrauber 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 Mach den Helikopter 1 1 7 Mach den Hu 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 Mach den Schrauber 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 Ich hab den Schrauber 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 Die Sturz Du fliegt in meinem Deutsch-Tuch-Abro Und der Helikopter sind vor Ochh man Er is soe eine Missgeburt Oh Peer Als ob er da runter gef.... Och, god Wo ist er hin? Eu hob Wo ist er hin? Ich kenn den Weg schon Hier ist wieder jemand vor'm Abhang gestürzt in das älster liegen vorreck endlich der lebt noch der Ludwig vorreck er kann sich selber helfen er schießt ihn los vorreck er löst ihn er schießt ihn also wirklich jetzt schießt mal richtig du bist so ein Mokko das ist echt nicht normal rutscht man hier runter wenn man oh nein meinst du so muss ich jetzt auch noch hinterher nein wie sind die Behen dann? rutscht man hier runter rutscht man hier runter zack der eine lebt noch der lebt noch und mal wieder ist nur der Medic gestorben Upsi ruhig ich wollte meine Waffen wegstecken hast du Kabelbinder? ich wollte meine Waffen wegstecken zieh hoch zieh hoch scha gete urzst